Es ist der 18. November Sonntag und wir üben hier Hindernisse mit den besten Sonntagsgrüßen an die Wurfgeschwister Jackel, John Wayne, Jana und Julchen. Wenn die auch so fleißig sind am Sonntag wie wir, dann ist das eine Schau. Immer wieder Autoverkehr, also nicht ohne. Jedenfalls sind wir sehr zufrieden.